ARD Text im Auftrag von Funk Das reicht mir nicht Nee, du kriegst keine Unterschrift von mir Schäm dich weg Wann lernst du Verantwortung zu übernehmen? In deinem Alter war ich viel besser in der Schule Gib dir doch mal Mühe Du ein Enttäuschung Bist die 5 Minuten mit meiner Frau nicht wert gewesen So was lass ich mir nicht mehr gefallen Papa? Ja Schatz? Wir müssen mal reden Ich hab wieder eine 6 Egal Komm Bist ihr noch Hast ja noch lange Zeit Toll gemacht Fabian Wie immer Damit machen wir sich freuen Das ist ja super gemacht Bruder was geht Du magst ja schon wieder Hausaufgaben oder was? Papa? Was ist du Enttäuschung? Papa Merkst du nicht Andauernd diese Beleidigung von dir Und dieses Runtergemache? Ich weiß ja auch Dass ich an Mamas Totschuld bin Dass ich sie angerufen habe Denkst du mir geht's besser als dir? Du bist schuld? Ja Hallo? Wir sind heute hier zusammengekommen Um Abschied von Gerda Müller zu nehmen Im Alter von 43 Jahren Hat ihr Schöpfer sie zu sich befohlen Ihr plötzlicher und tragischer Tod Hat uns alle mitgenommen Nein mein Sohn Du bist nicht schuld Komm her Alles ist gut Es tut mir leid Weil ich sie schuld bin Und dann bin ich Ich werde mich sehr beinhaltet Ich werde mich sehr beinhaltet bei mir Ich werde mich sehr beinhaltet Ich werde mich sehr beinhaltet Und dann bin ich Ich werde mich sehr beinhaltet